Mit der Sophistic-Version 2025 gibt es 3 neue Grasshopper-Komponenten für die Vorspannung. In diesem Video zeige ich, worum es dabei geht. Legen wir zunächst die bisherigen Vorspannungskomponenten neben die neue Auswahl, dann fällt auf, also es gibt 3 neue Komponenten. Hier sehen wir die neue Komponente PT Geometry Profile. Die nächsten beiden waren vorher schon da und dann gibt es hier die 2 weiteren neuen Komponenten, nämlich PT Profile Polygon und PT Profile Spline. Die restlichen sind unverändert. Wofür sind die neuen Komponenten gedacht? Ich habe das hier an einem Beispielbereich bereits umgesetzt und erkläre es Ihnen. Wir sehen einen vorgespannten Hohlkastenträger. Die Vorspannung ist einerseits hier unten in der unteren Platte angeordnet und außerdem in den beiden Stegen mit einem derartigen wellenförmigen Verlauf. Diese exakte Definition des Verlaufs wäre ohne weiteres gar nicht so einfach, aber genau dafür haben wir jetzt die neuen Komponenten. Mithilfe dieser neuen Komponenten können Spannglieder in einer 2D-Ansicht entweder durch Spline-Punkte oder tangentiale Schnittpunkte definiert werden. Dieses 2D-Layout kann mithilfe verschiedener Projektionsoptionen dann auf die 3D-Brückengeometrie projiziert werden. Weitere Einstellungen ermöglichen die Ausrichtung der Spannglieder relativ zu Querschnittspunkten. Das schauen wir uns gleich an. Das vereinfacht nämlich die Erstellung der Spanngliedgeometrie ungemein, zum Beispiel innerhalb eines Steges oder der unteren oder auch oberen Platte entlang einer gekrümmten Brückengeometrie. Ja, die gemessenen Abmessungen können in vertikaler Richtung geneigt zu einem Querschnittselement oder in relativen Koordinaten angegeben werden. Ja, und das ist genau das, was ich hier gemacht habe. Dieser Hohlkastenträger folgt in der Trassierung einem Bogen, sieht man hier in der Draufsicht, und auch in der Gradiente, hier in der Ansicht zu sehen, ist ein Bogen definiert. Eingegeben habe ich das Ganze inklusive der Placements ja, in der bekannten Art und Weise. Das ist nichts Neues. Wenn Sie jetzt nicht mehr wissen, wie das geht, schauen Sie bitte nochmal in die Videoteile 3 und 23. Da habe ich es ausführlich erklärt. Die Placements habe ich an 3 Stellen angeordnet. Und zwar am Start bei 0 Metern, also hier oder hier zu sehen. Dann in der Mitte bei 10 Metern, hier wo eine Stütze sein soll, und am Ende bei 20 Metern. Alle 3 Placements bekommen den Typ S. Auch diesen Hintergrund, hatte ich ja in den ersten Videos der Reihe schon erklärt. Die Tatsache, dass ich mich hier für 3 Stationen entschieden habe, spielt später bei der Vorspannungsdefinition noch eine Rolle, da komme ich dann gleich zu. Schauen wir uns kurz den Querschnitt an. Der Querschnitt oder den Querschnitt habe ich über ein JSON-File definiert und über die Read-Section-Komponente eingelesen. Ja, Sie werden sicherlich auch eigene Querschnitte definieren wollen. Dazu noch ein Tipp von mir. Am einfachsten ist es häufig, ein bereits vorhandenes Profil abzuändern. Das habe ich hier nämlich auch gemacht. Sie finden eine ganze Reihe von parametrischen Querschnitten in der Standardinstallation in diesem Ordner, der hier eingeblendet ist.
Die JSON-Files können Sie mit einem Editor öffnen und sehr leicht abändern. Mein verwendeter Querschnitt sieht zum Beispiel so aus. Die Definition war ursprünglich in Inch. Ich habe das auf Zentimeter geändert. Hieß natürlich auch anders. Er heißt jetzt Hohlkasten. Der Aufbau von so einer JSON-Querschnittsdatei ist wirklich einfach. Hier in der Sophistic Dokumentation ist es ausführlich erklärt. Ich scroll mal runter, da gibt es nämlich auch noch zwei Beispiele. Ja, das ist also wirklich keine Atomphysik. Wichtig ist die Möglichkeit, beliebige Punkte zu definieren oder definieren zu können und diesen Punkten eindeutige Bezeichnungen mitzugeben. Ich habe hier beispielsweise den Punkt BOT unten in der Mitte des Querschnitts definiert. Auf diese Punkte können wir uns ja, später im Grasshopper-Skript nämlich beziehen. Hier unten erfolgt die komplette Erläuterung der Variablen und diese Variablen tauchen dann hier in der Modify Section Komponente exakt wieder auf. Wenn ich den Querschnitt selektiere, tauchen hier genau die definierten Punkte auf. Und wenn ich heranzoome, sehen wir da unten den Punkt BOT in der Mitte der unteren Platte. Ja, die drei Definitionen, also die Kurve, der Querschnitt und die Placements, werden in der Achsdefinition zusammengeführt. Außerdem bekommt die Achse natürlich noch einen Namen, bei mir AX01, und daraus entsteht dann die Achskurve hier in grün zu sehen oder auch der Überbau Solid-Körper. Schauen wir uns jetzt die neue Definition der Spannglieder an. Zunächst unten in der Platte. Ich hole mir hier die untere Plattendicke aus der Querschnittsdefinition. Das ist also diese Stärke hier. Die Lage der Vorspannung soll in der Plattenmitte liegen, also teile ich den Wert durch 2 und jetzt müssen wir noch durch 100 dividieren, weil der Querschnitt in Zentimetern beschrieben wurde. Wir hier aber auf Meter umrechnen müssen. Das sieht man auch hier unten. Da steht einfach Meter. Hier kommt jetzt die neue Komponente PT Geometry Profile zum Einsatz. Die vertikale Lage geht hier bei PT Profile hinein. Jetzt benötigen wir noch die horizontale Lage. Und genau dafür hatte ich den Punkt BOT definiert. Von BOT kann ich mich nun nämlich 50 cm nach links und 50 cm nach rechts bewegen. So ist die Lage der drei unteren Spannglieder exakt und sehr schnell und einfach definiert. Die Spannglieder folgen natürlich der gekrümmten Trassierung und auch der gekrümmten Gradiente. Schauen wir uns jetzt die Vorspannung in den Stegen an. Das Prinzip ist genau das gleiche. Auch hier nehme ich wieder die neue Komponente
PT Geometry Profile. Was geht hinein? Zunächst die Achse, das ist klar. Und nun bei PT Profile wieder die vertikale Lage. Das ist hier natürlich etwas komplexer als vorhin. Wir können uns für einen polygonalen Verlauf oder für einen Spline-Verlauf entscheiden. Das sind nämlich genau die beiden anderen neuen Komponenten hier und hier. Ich habe mich für PT Profile Spline entschieden. Und was brauchen wir jetzt? Wir wollen ja in meinem Fall an 1, 2, 3, 4, 5 Orten die exakte Höhenlage der Spannglieder definieren. Außerdem handelt es sich hier um 3 Spanngliedlagen übereinander. Wir haben eine obere Lage, eine mittlere Lage und eine untere Lage. Sie erinnern sich, dass ich die 3 Placements angeordnet hatte und das ist jetzt wichtig, um nämlich auf die Lage der Vorspannung entlang des Trägers sehr einfach zugreifen zu können, beziehen wir uns nicht auf die exakten Achskoordinaten, sondern verstehen den Träger als Zweifeldträger und arbeiten mit relativen Koordinaten. Das erreichen wir über einen rechten Mausklick auf die Komponente und wählen als Parametertyp Span Station aus. Damit erfolgt die Eingabe der Station jetzt relativ. Der Anfang ist somit Station 0 hier. Die Mitte ist Station 1 und am Ende ist die Station 2. Und damit sind diese mittleren Orte hier 0,5 und hier 1,5. Jetzt können wir die zentimetergenaue Höhenlage der Spannglieder direkt eingeben. Dazu habe ich hier 3 Panels für obere, mittlere und untere Lage. Jetzt können wir sagen, an der Station 0, also da vorne, soll das obere Spannglied auf 10 cm liegen. Das mittlere Spannglied liegt etwas tiefer auf 35 cm und das untere noch tiefer auf 60 cm. Dann kommt die Station 0,5, also hier. Bei 0,5 soll das obere Spannglied auf 1 Meter liegen, das ist also hier. Das mittlere Spannglied liegt etwas tiefer auf 110 cm und das untere entsprechend noch tiefer auf 120 cm. Ja, auf diese Weise beschreiben wir also sehr komfortabel den kompletten Verlauf zweidimensional und die Komponenten projizieren den Verlauf auf die 3D-Brückengeometrie. Zur Weiterverarbeitung wollen wir diese Werte natürlich nicht einfach als aneinandergereihte Liste von 15 Zahlen haben, sondern in dieser Form als Datenstrom. Und das erfolgt über die Komponente endWine. Dann rechnen wir die Werte noch um von Zentimeter in Metern und füttern die neue Spline-Komponente damit. Ja, hier könnte man den Spline übrigens noch feintunen über Vertikal-, Links- und Rechtskorrekturen. Ja, perfekt. Die vertikale Lage ist fertig. Jetzt brauchen wir noch die horizontale Lage. Das geht genau wie vorhin.
Wir holen diesmal die Stegdicke aus dem Querschnitt, also das hier und das da. Wir wollen jeweils in die Mitte der Stege, also durch 2 teilen und umrechnen von Zentimeter in Metern. Das Ganze machen wir einmal mit negativen und einmal mit positiven Vorzeichen für den linken und den rechten Steg. Und ja, das ist wieder unser Offset. Vorhin hatten wir gesagt, der Offset bezieht sich auf den Punkt BOT. Diesmal heißen die Punkte 02 und 03 für den linken Steg und 05 und 04 für den rechten Steg. 02 ist hier, 03 ist dort, 04 ist hier und 05 ist da oben. Ja, deswegen haben wir einmal einen positiven Offset von hier in die Richtung und einmal negativ von hier in die Richtung. Sehr gut. Hier schließt sich dann die weitere Definition der Vorspannung mit dem Vorspannsystem und der Komponente Tenden Definition an, so wie ich es in den Videos 19, Teil 19 und als Update-Video in Teil 24 erläutert hatte. Zum Abschluss, was passiert, wenn wir die andere neue Komponente für den polygonalen Verlauf hier nehmen? Auch hier stelle ich den Parametertyp auf Span Station und nehme mit gedrückten Shift- und Control-Tasten alle Verbindungen herüber. Ja, dann bekommen wir erwartungsgemäß einen polygonalen Verlauf. Ich mache das wieder rückgängig. Gut, das sind die neuen Grasshopper-Komponenten der Vorspannung in Sophistic Version 2025. Sie können jetzt also 2D-Layouts mithilfe verschiedener Projektionsoptionen auf die 3D-Brückengeometrie projizieren. Die JSON-Datei des Querschnitts und das Grasshopper-Skript stelle ich Ihnen hier zum Download bereit. Dann können Sie es sich nochmal in Ruhe ansehen und nachvollziehen. Ich hoffe, ich konnte Ihnen das Ganze etwas näher bringen und verabschiede mich bis zum nächsten Mal.